Im Walde Es soch eine Höchzeit den Werk entlang. Ich hörte die Vogel schlagen. Da blitzten wie Reuter das Waldhorn klang. Das war ein lustiges Jagen. Und ich gebacht war alles verhalt. Die Nacht bedeckte die Runde. Nur von den Werken noch rauchte den Wald. Und mich scheuerte im Herzensgrunde.